Herzlich willkommen zurück in The Long Dark. Ja, wir haben einiges zu tun. Wenn ich dir das zeigen darf auf der Karte, wenn ich's find auf die Schnelle, das ist ja bei mir nimmer so, ich find ja momentan absolut nichts mehr. Wurscht, wo ich hinschau, in was für Spiel. Wir sind jetzt da wieder zurück. Ja, da halt. Dann haben wir Schwarzfels. Scheint, als hätte eine Reihe von Überlebenden aus dem Schwarzfels-Gefängnisbus es ins idyllische Tal geschafft. Untersuche, ob dir die Ereignisse in Milton durch die Berge gefolgt sind. Das werden wir als nächstes angehen. Und dann müssen wir eh da nochmal alles machen. Große Geschichten. Sasquatch. Wisst ihr was? Wir werden uns mal vorbereiten. Warte mal. Jetzt setzt nur grad Verwirrung ein. Ich hab nämlich jetzt da knapp, ja, einige Wochen nicht mehr The Long Dark gespielt. Jetzt setzt ein bissel Verwirrung ein. Und ich weiß ehrlich nicht mehr, was wir alles gemacht haben, beziehungsweise was wir im Inventar haben. Ich weiß nur, dass wir unser Mädel ein bissel entlasten müssen. Den nehmen wir mit. 3,5 Liter, wir dann lagern 2 Liter. Das Paddel Socken tun wir zurück einer. Das nehmen wir mit, den nehmen wir mit. Da, wir sind schwer. Aber warum? Ich hab keine Ahnung, warum wir so schwer sind. Okay, egal. Ab geht's. Bäh. Wie ist denn das Wetter eigentlich draußen? Ja, gar nicht so schlecht. Aber es wird des Nächtens. Ich schau jetzt mal kurz in unsere alte Herberge da drüben. Mal schauen, ob wir da irgendwas zurückgelassen haben. Aber was ich weiß, haben wir ja alles eigentlich umgetan, ja. Durchsucht. Ah, da ist noch ein bissel was, schau. Und den Rest haben wir drüben lassen, genau. Ja, dann werden wir uns nochmal drüben hinlegen. Was ist da noch herinnen? Kaputtes Gewand. Oh. Die Angel nehmen wir noch mit. Leer, leer, leer. Durchsucht. Da waren die Brecheisen herinnen. Ich erbreche auch gleich. Hab ich jetzt eh schon mal erwähnt. Mir ist das wurscht, wie lang die Spiele bei mir dauern. Wir müssen jetzt da nochmal nur schauen, wo uns diese Mission. Das war da unten. Das muss da irgendwo sein. Und in diese alte Mine möcht ich auch gehen. Ich hab schon so lang nimmer Long Dark gespielt. Es ist unglaublich. Wie schnell, dass ma aa widder alles vergisst, was? Hat die Süße, haben wir für die Maus da ka Dings, einer da ka Essen? Nö. Nur den Schas. Leer, durchsucht. Okay. Gegart. Wie schauen wir jetzt eigentlich aus? Durscht hat sie e bissel an. Essen, Essen. 900 Kalorien. Sie wird's brauchen, unser gute Astrid. Wir werden sie jetzt da 12 Stunden. Ja. Wir brauchen's fit, es hilft nix. Oh, der Pfarrer steht aa da und tut nix. Wurscht, wir werden's nochmal e paar Stunden hielegen, die gute Astrid, und dann sehen wir weiter. 3 Stunden schlafen. Sie wird uns ja wohl net hoffentlich jetzt verdurschen und dann kriegt sie en Anfall. Aktuelle Mission, nahender Sturm. Da haben wir noch 2 Stunden. Dann frühstücken und dann Abflug. Es ist Tag geworden, schön. Is aa noch net getrocknet. Ma geil. Kochtopf, Garn, Kaffee. Trinken. Fehlt eigentlich nur mehr, dass du in dem Spiel rauchen darfst. Dann war ich richtig glücklich. So. Mädel, bei dem Tempo, was du grad da dei Waffen nachladst, Alter, da krieg ich en Greil. Die nächste Straße müssen wir dann links weg. War schön. Hab ich schon mal erwähnt, gell? Es werd sich jetzt aa denken, jetzt wiederhol net so viel Spiele, aber. Wart emal, wo san dann eigentlich die Schwarzfels-Ereignisse? Das is da hinten die Straßen entlang. Ich überlege nur grad, wie ma da jetzt weiterkommen. Ich glaub, wir müssen da hinten, wenn ma jetzt da um den Felsen herumgangen, müssen ma eigentlich da zu der Höhle kommen. Jo. Wir haben eine Leuchtpatrone noch, oder? Wart emal. Na, drei noch. Es wird so schrecklich. Bitte keine Wölfe. Bitte keine Wölfe. Denn ich hasse sie so sehr. Ich hasse sie so sehr. 50 % erst Episodenfortschritt. Sag einmal, wie lang is denn die Episode bitte? Egal. 25 Minuten, das geht. Bitte was? Es is erst früh morgens. Aber da siehst du mal, wie schnell das Wetter umschlagt da in dem Spiel. Das is so arg. Come. Make a fire. Make a hot fire. Yeah. Ruhig Blut, Schatz. Bitte jetzt net. Wolfspelzmantel. Boah, is der geil. Buch. Nehmen. Der is leer. This'll come in handy. I can't feel my hands. Hat sie keine Handschuh? Fallt mir grad auf. Ui. Aber Sprengstoff hinzufügen. I think I can use this. Das kannst sicher brauchen, Mädel. Du armes Schwein. Ja. Wir werden uns jetzt ein bissel einmal umschauen, was wir jetzt noch machen können. Also wir gängen jetzt da von da wieder außer und werden uns jetzt einmal in Richtung Schwarzfels begeben und können aber dann da eine Zwischenrast machen. Was machen. Warte mal, wir werden das jetzt anders machen. Schau her, ich hab eine Idee. Und zwar, bitte nicht bes sein deswegen. Aber wir brauchen unser Astrid. Topfit. Nur eine Stunde. Aufheben. Gut. Weiter geht's. Mei. Ich bin so ein Vollidiot, wirklich. Es ist unglaublich. Gegart. Essen. So, weiter geht's. Dann brauchen wir wieder was für den Tee. Auch in Ordnung. Warte mal, wenn wir jetzt da entlang marschieren, kommen wir da an der Straße außer. Teich der Gedanken. Da werden wir einen Zwischenstopp machen, genau. Da werden wir einen Zwischenstopp machen, beim Teich der Gedanken. Das ist natürlich sehr schön. Oder wir finden irgendwo etwas so zwischen eini. Ja. Oi. Da ist noch irgendwo einer. Ein zweiter, da ist er. Schleich di. Drecksdöle. Sehr gut. Vor lauter Dran hab ich jetzt die Richtung verloren. Da hinten uff, da irgendwie. Scheißviecher. Na gut. Mich tät's ja noch interessieren, ob die Astrid aa noch so viel einstecken muss wie der Will. Naja. Sag einmal, sind wir da irgendwie im Tal der Wölfe oder was? Lad einmal nach, Mädel, bitte, danke. War ganz lieb von dir. Wurscht, wir gehen gleich durch. Scheiß drauf. Ich glaub, für derweil kann sie die Waffen aber wegstecken. Oder? Was sagst du? Schwupps, weg is sie. Boah, also das spürst so richtig, wann da der Wind von vorn einifahrt. Alter, das is, Alter. Mir wird jetzt schon kalt beim Zuschauen. Uah. Jetzt stell dir mal vor, du bist da unterwegs nach so einer Apokalypse. Ich stell mir halt nur grad die Frage, wer sich schneller erholt, der Mensch oder die Natur? I can't feel my feet. Ich weiß, mein Schatz, bitte gib einen Frieden. Aber wisst ihr, wo wir vorbeischauen können? Bei der Molly. Alter, da fahrt da der Wind eini, das spürst so richtig. So. Weil überladen sind wir noch net. Also da haben wir schon mal einen großen Pluspunkt. Ich weiß, dass mer unterkühlt san. Too cold to think. Aber wir sollten a bissel mit der Ausdauer sparen. So, da muss irgendwas sein. Ah ja. Ich hab da sicher irgendwas übersehen. J. Mission abgeschlossen. Durchsuche die Umgebung. Mehr is da nimmer. Ja, schau. Einen werden wir müssen noch verwenden, warte mal. Ja. So, Mädi, ich hab dein Hilferuf schon gehört. Da brauchst du keine Sorgen machen. Durchsuche die Umgebung. Scheiße. Da sind irgendwo Wölfe unterwegs. Da herum is nix. Ja, der hat's bis daher geschafft, aber ich weiß net, was ich da jetzt noch durchsuchen soll. Wie weit geht denn der Radius? Na, schon a bissel. Durchsuche die Umgebung. Ja, aber ich weiß halt net, nach was ich Ausschau halten soll. Da muss irgendwas in dem Radius sein, aber ich weiß nicht was. Ja, und der is aa leer. Oder siehst du da irgendwas? I'm so cold. I'm warming up a bit. Ich weiß, mein Schatz, bitte tu net so, als datst grad vor einer Gruppensexorgie erschöpft kommen. Ich sieh halt aber nix, was ma da zum Mitnehmen haben oder was ma da durchsuchen sollen. Ja, und da hört der Radius ungefähr auf. Aber ich weiß halt net, was ma da suchen sollen. Oh na. Rückzug. Siehst du irgendwas? Na. Ja, durchsuche die Umgebung, aber da is nix. Ich sieh halt nix, oder ich sieh nix. Und ich weiß halt jetzt aa net, noch was ich Ausschau halten soll. Nebengeschichte. Große Geschichten. Ja, aber da is ja das. Ich versteh's net. Okay. Wir werden das für heute mal da beenden. Ich werd mir mal schlau machen, vielleicht find ich im Internet irgendwas. Oder zumindest mal auf Steam. Wir hören und sehen uns dann das nächste Mal wieder. Und bis dahin wünsch ich dir was. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei, wenn's dir gefallen hat. Bis dahin, baba.